Hallo an alle, die zuschauen. Heute mit uns ist Alain Géant aus Frankreich, heute in Hamburg hier bei uns an der Osteopathieschule Deutschland. Ich freue mich sehr, dass Sie da sind. Er gibt zurzeit den Kurs Spezielle persönliche Techniken hier an der OSD. Und ich freue mich, dass Sie hier sind und sich noch für dieses Gespräch Zeit genommen haben. In Ihrem Kurs Spezielle persönliche Techniken stellen Sie eine Vielzahl von selbstentwickelten Techniken vor. Und wir würden gerne wissen, welche Gemeinsamkeiten diesen Techniken zugrunde liegen oder anders gesagt, wo Sie auch diese Techniken im breiten osteopathischen Feld einordnen würden. Diese sogenannten persönlichen Techniken kommen einerseits von Bewegungsabläufen, die ich erlernt habe, als ich Leistungssport betrieben habe, und andererseits von vielen Kontakten aus verschiedenen Ländern mit traditioneller Medizin. Die Techniken basieren auf einer Biomechanik, die viel einfacher ist als die unsere Vorgänger gelehrt haben, sowie auf aktuellen Entdeckungen, was uns erlaubt, viel einfachere Techniken auszuführen. Sie sind weniger anspruchsvoll, aber effizienter und bergen keine Risiken. Moins sophistiqué, mais plus efficace et sans aucun risque. Ich hake da nochmal nach. Ihre Techniken, könnten Sie die noch etwas eingehender beschreiben? Ja, meine Techniken wurden von vielen Leuten beeinflusst, die ich gekannt habe. Aber es ist das Tensikritätsmodell, welches mich am stärksten angeregt hat. Das Tensikritätsmodell erlaubt es uns, den menschlichen Körper aus einem anderen Blickwinkel zu betrachten und absolut alles zu behandeln. Es gibt kein Risiko mehr, weil die Techniken sanft sind. Sie nutzen die Elastizität oder Rigidität der Strukturen, um die Struktur selbst und das gesamte System zu korrigieren. Aber um einen kleinen speziellen Punkt anzumerken, Folgendes. Auf den Philippinen und in Indonesien gibt es Therapeuten. Sie heißen Patang Dalat Tulang, die die Manipulation mit der Bewegung kombinieren. Es handelt sich um Bewegungen mit großem Ausmaß, wobei sich die Korrektur in aller Sanftheit verwirklicht, ohne die Manipulation nur isoliert am Gelenk auszuführen, so wie wir es manchmal handhaben. Patang Dalat Tulang, c'est-à-dire des gens qui corrigent les manipulations dans le mouvement. C'est-à-dire que c'est des mouvements beaucoup plus amples, mais au sein desquels il y a la correction qui s'effectue dans la douceur et dans le geste du patient, sans corriger exactement au niveau articulaire purement comme nous le faisons parfois. Können Sie beschreiben, wie sich Ihre innere Haltung während der Behandlung in den letzten Jahren, in den letzten Jahrzehnten im Verlauf Ihrer Karriere verändert hat? Wie haben Sie begonnen? Mit welchen Vorstellungen haben Sie begonnen und wo stehen Sie da heute? Während meiner Karriere war ich sehr in meine Arbeit vertieft, weil meiner Ansicht nach nicht das wiederholte Anwenden von Techniken am Patienten die Berufung eines Therapeuten ist, sondern auch der Austausch mit dem Patienten zählt. Das Tensikritätsmodell hat mir im Sinne einer gemeinsamen Arbeit mit dem Patienten die Möglichkeit gegeben, gleichzeitig Leiter sowie Beteiligter der Therapie zu sein. Ich hatte eine sehr technik- und philosophiebezogene Ausbildung, die mir nicht immer zusagte. Somit habe ich meine Arbeit mit Einflüssen aus Ländern mit traditionellen Heilungsmethoden, denen ich eigene Nachforschung vorgenommen habe, selber gestaltet. Außerdem habe ich erkannt, dass die Techniken, die unsere Vorgänger gelehrt haben, einfacher auszuführen und weniger gefährlich sein sollten. Des Weiteren sollten die Techniken effektiver sein, ohne jedoch den Leitgedanken zur Gesamtheit der Person zu vernachlässigen. Des pays où j'ai effectué pas mal d'enquêtes. Et deuxièmement, j'ai vu que les techniques que nous avaient appris nos ancêtres, qui étaient efficaces, demandaient quand même à être un peu plus simples et surtout moins dangereuses d'une part, et encore on peut dire aussi d'être plus efficaces, mais sans pour autant perdre de leur essence, c'est-à-dire d'être au sein de la personne quelque chose qui résonne dans toute sa personne. Gibt es aus Ihrer Erfahrung als langjähriger Lehrer auch blinde Flecke, also Strukturen oder Bereiche, die selbst erfahrene Osteopathen in der Praxis eher meiden würden? Wir mieden von Anfang an Methoden, die nicht mit dem Gesundheitsgesetz vereinbar waren. Da nun die Gesetze erweitert wurden, haben wir einerseits mehr Möglichkeiten bekommen, andererseits sind die Techniken viel einfacher und ungefährlicher geworden, was man mit Hilfe von Biomechanik und Studien bewiesen hat. In Ihrem Titel Persönliche Techniken, jetzt gerade bei dem Kurs, taucht das Wort persönliche auf. Können Sie uns vielleicht beschreiben, wie Ihre langjährige Arbeit als Osteopath Sie in Ihrem privaten Leben beeinflusst, inwiefern das einen Einfluss hatte?
Als professioneller Osteopath habe ich die meiste Zeit meines Lebens mit meiner Arbeit verbracht. Aber die Osteopathie hat mir auch Gelegenheit gegeben zu reisen und meinen Geist zu öffnen. Ich habe, wie gesagt, viele Kenntnisse auf meinen Reisen gesammelt, die meine Arbeit bis heute beeinflussen. Aber es gab auch nachteilige Erfahrungen bezüglich meines Privatlebens mit meiner Familie, da ich wenig Zeit dafür hatte. Nichtsdestotrotz bedauere ich nichts, weil diese Arbeit meine Leidenschaft ist. Außerdem habe ich immer angenommen, dass ich in meinem jetzigen Alter mehr Zeit für Familie, Kinder, Enkelkinder und für Freunde haben werde. Also habe ich mit der Osteopathie nicht nur meinen Geist erweitert, sondern auch meinen Freundeskreis vergrößert. Ich bereue nichts, weil ich das Leben jetzt mit vielen Menschen teile, was ich als sehr großes Geschenk erachte. De partager avec les autres dans notre vie, c'est notre moteur. Je suis content finalement d'avoir fait ce petit sacrifice pour ce grand cadeau. Wollen Sie uns vielleicht eine Anekdote erzählen aus Ihrer langjährigen Zeit als Osteopath, die Sie meinen, die es sich lohnt zu teilen? Ja, ich habe viele bereichernde Erfahrungen gehabt. Was mich allerdings sehr beeindruckt hatte, war eine Gruppe muslimischer Osteopathen aus dem indischen Gujarat, die aufgrund ihres großen Wachstums die Manipulationen mit ihren Füßen durchführten. Noch dazu beteiligten sich Kinder ab dem 5. Lebensjahr bei der Behandlung und machten die Techniken der Älteren nach, um den genauen Ablauf zu erlernen. Die Kinder waren also Schüler der Lehrmeister. Dieses Lernsystem, welches man in Indien Guru Kulab nennt, also die Ausbildung in Meister und Lehrling, erweist sich als sehr familiär. Heute wissen wir, dass die Heiler in Frankreich früher auch diesem Vorbild folgten. Um früher Berufe zu erlernen, ging man immer zu einem Meister, um sich Können anzueignen. Dieses System ist uns im aktuellen Bildungswesen abhanden gekommen und hätte bestimmt sehr nützlich sein können. Et que par exemple, les gens dans les métiers, les gens allaient aussi auprès des maîtres pour acquérir. Et je pense que c'est une dimension que l'enseignement a un peu perdue et qui aurait été vraiment profitable de pouvoir continuer s'il n'y avait pas eu une influence autant vers nos métiers. Monsieur Alain Jehan, ich danke Ihnen vielmals für dieses Gespräch und wünsche Ihnen noch einen guten Aufenthalt hier in Hamburg. Vielen Dank. Merci beaucoup. Ich bedanke mich bei Ihnen. Danke dafür, mich empfangen zu haben und mir in meinen letzten Jahren Gelegenheit gegeben zu haben, meine Betrachtungsweise zur Osteopathie darzustellen.